베를린 자유대학교가 매년 김대중 렉처를 개최하게 된 것을 진심으로 축하드립니다. 저에게 첫 강연을 맡겨주신 자유대학교의 총장단과 또 한국연구소의 한국학연구소에 진심으로 감사를 드립니다. 특히 아주 정의롭고 항상 올바르고 강한 리더십을 가지고 있는 이은정 교수님이 노력이 많았다는 걸 여러분들에게 말씀드립니다. 제가 한국의 민주화운동, 여성운동을 한 30년간 했습니다만 그때 김대중 대통령은 저에게 스승이셨습니다. 그리고 1999년도에 김대중 대통령의 권유에 의해서 처음에 정치에 입문했습니다. 2001년도에 여성부 초대 장관으로 임명돼서 김대중 대통령과 깊은 인연을 가지고 있는 제가 오늘 이 강연을 하게 돼서 저에게는 큰 영광이고 참으로 특별한 의미가 있다고 할 수 있겠습니다. Ich möchte der Freien Universität Berlin meinen herzlichen Glückwunsch zu ihrer Entscheidung aussprechen, von nun an eine jährliche Kim Dae-jung Lecture abzuhalten. Insbesondere möchte ich dem Präsidium der Universität und dem Institut für Koreastudien auch meinen herzlichen Dank dafür aussprechen, dass sie gerade mich als erste Vortragende für diese Lesungsreihe herbeigebeten haben. Insbesondere auch der Leiterin des Instituts für Koreastudien, Frau Yi, die, wie ich am Rande erwähnen möchte, sich durch eine sehr zugewandte und stets rechtschaffende Art auszeichnet, möchte ich sehr herzlich für diese für mich sehr besondere Gelegenheit danken. Warum ist diese Gelegenheit, hier vortragen zu dürfen, für mich so besonders? Meine mehr als 30-jährige Aktivität in der Demokratiebewegung in Korea, in der Frauenrechtsbewegung in Korea, ist eine solche, in der ich Kim Dae-jung als meinen Lehrer bezeichnen möchte und bezeichnen darf. Und auch die Tatsache, dass ich politische Aktivität, dass ich in das Leben der politischen Aktivität in Korea eingetreten bin, ist Kim Dae-jung zu verdanken. Und wie bereits erwähnt wurde, hatte er mich auch zur ersten Ministerin für das Frauenministerium in Korea ernannt. 한반도의 정세가 전쟁 위협을 넘어서 이제는 평화 구축을 향해 나아가고 있는 지금 바로 이때에 베를린에서 한반도의 평화와 민주주의를 위해서 평생 헌신하신 김대중 전 대통령의 기념 강연은 정말 시의적절하고 뜻깊은 일이라고 생각합니다. Gerade jetzt in einer Phase, in der die politische Situation in Korea sich weniger in der diese weniger von Gefahr des Krieges als vielmehr von Versuchen der Erlangung und der Sicherung des Friedens gezeichnet ist, halte ich eine Lesung im Gedenken an Präsident Kim Dae-jung und die Eröffnung einer solchen Vortragsreihe wirklich in vielerlei Hinsicht als eine höchst zeitgemäße, höchst zeitige Entscheidung. 저는 이 시간에 특별히 독일과 유럽 사회가 한반도 구축을 위해서 함께 동참해달라는 우리 국민의 소망을 담아서 그 말씀을 전달하고자 합니다. 특히 독일 정부와 시민사회가 한반도의 평화 정착을 위해서 어느 나라보다도 큰 도움을 줄 수 있으리라고 확신하고 있습니다. Nicht zuletzt möchte ich mit dieser Vorlesung auch den dringenden Wunsch, den Appell von Seiten der koreanischen Bevölkerung ausrichten, dass Europa und insbesondere Deutschland wohlwollend auf die koreanische Halbinsel blicken möge und weiter mitwirken möge bei den Maßnahmen zur Sicherung des Friedens. Gerade die deutsche Regierung, aber auch die deutsche Gesellschaft kann in dieser Hinsicht der koreanischen Halbinsel große Hilfe angedeihen lassen. 한국처럼 독일은 분단의 경험을 가지고 분단의 아픔을 함께 경험했던 통일된 독일이 한반도의 평화 정착을 위해서 국제사회 노력에 동참한다는 것은 한국인들에게는 아주 중요한 의미가 있습니다. Für die Koreaner liegt eine wirklich ganz besondere Bedeutung darin, wenn gerade Deutschland, das zwar den gleichen Schmerz der Teilung durchlebt hat, der Trennung durchlebt hat, aber mittlerweile eben die Wiedervereinigung erlangen könnte, wenn gerade dieses Land sich an den internationalen Bemühungen um die Sicherung des Friedens auf der koreanischen Halbinsel bemüht. 처음 이 강의를 부탁받았을 때 제 머릿속에 가장 먼저 떠오른 하나의 기억이 있었습니다. 그것은 제가 2006년 6월 독일 월드컵 때 한국을 국무총리로서 방문을 하고
메르켈 총리를 만났을 때입니다. Als mich die Anfrage zu dieser Vorlesung ereilte, gab es eine Erinnerung, die mir ganz besonders gegenwärtig wurde. Und das ist diejenige, einen Besuch hier in Deutschland und eine Begegnung mit Bundeskanzlerin Merkel, die ich anlässlich der damaligen Fußballweltmeisterschaft in Deutschland im Jahr 2006, im Juni 2006 mit der Bundeskanzlerin hatte. 그때 메르켈 총리는 저에게 먼저 이렇게 말을 걸었습니다. 당신하고 나하고는 같은 여성으로서 메르켈 총리는 동독 출신이고 저는 북한의 평양에서 태어난 사람이고 여성부 장관과 환경부 장관을 거쳐서 총리가 된 그 이력이 너무나 똑같아서 신기합니다. 라고 말을 했습니다. Damals meinte Bundeskanzlerin Merkel zu mir, dass die Übereinstimmung unserer Lebensläufe in einer Reihe von Punkten geradezu wundersam sei. Zunächst seien wir beide Frauen, weiterhin entstamme sie aus Ostdeutschland, während ich aus dem Norden Koreas ursprünglich stamme. Noch dazu haben wir in der gleichen Abfolge exakt die gleichen Ministerialämter bekleidet. Wir waren beide jeweils Ministerin im Frauenministerium und im Umweltministerium und wir haben beide auch das hohe Staatsamt in ihrem Falle der Bundeskanzlerschaft und in meinem Falle des Premierministeriums bekleidet. 저는 미처 생각하지 못했던 것인데 그런 말을 듣고 참으로 참 신기하네요 라고 답변했습니다만 그 이후 잠깐 생각해 보니까 사실은 너무나 똑같은 이력을 갖고 있었음에도 불구하고 독일과 한국이라는 점에서 또는 통일된 독일과 분단된 한국이라는 점에서 저는 너무나 큰 차이점이 있구나 하는 것을 동시에 느끼기도 했습니다. Als ich Ihre Darlegung hörte, habe ich einerseits wirklich aufgemerkt und musste zustimmen, dass das wirklich ganz wundersame Übereinstimmungen sind. Zugleich konnte ich aber nicht umhin zu fühlen, dass in einem ganz entscheidenden Punkt es einen Unterschied zwischen Ihrem Lebenslauf und dem meinen gibt, nämlich dass sie die Bundeskanzlerin des wiedervereinigten Deutschlandes ist und war und ist und ich die Premierministerin eines noch nicht wiedervereinigten Koreas war. 한반도는 지구상에 남은 마지막 분단 국가입니다. 한반도의 분단은 독일의 분단보다도 훨씬 더 가혹하고 비인간적이었습니다. Korea ist mittlerweile das letzte geteilte Land auf dieser Erde und die koreanische Teilung ist eine solche, die im Vergleich zu der deutschen weitaus grausamer und auch tragischer ist. 분단으로 인해서 한국은 반도가 아닌 섬나라로 고립당했습니다. 대륙으로 뻗어나갈 기상은 꺾이고 외딴 섬나라에 갇혀서 남북은 서로 미워하고 적대시하며 살게 됐습니다. Aufgrund der politischen Teilung des Landes ist aus südkoreanischer Sicht Südkorea nicht auf einer Halbinsel befindlich, sondern geradezu auf einer Insel befindlich. Es sind die Wege in den Norden und die Wege zwischen den beiden Hälften des Landes durch Hass und durch Misstrauen verstellt. 여기도 그런 경험을 가지고 계시는 분이 계실지도 모르겠습니다만 남과 북으로 갈라진 가족들은 1953년 전쟁이 끝난 이후부터 지금까지 65년 동안 서로 편지도 주고받을 수가 없습니다. 가족들이 서로 생사도 모른 채 십수년 동안 서로를 그리워하면서 고통의 시간을 살아야 했습니다. 저희 부모님께서도 피난 오실 때 곧 고향으로 돌아갈 수 있다는 희망을 가지고 왔지만 부모님들이 살아계시는 동안 그런 날은 찾아오지 않았습니다. 제가 부모님을 따라서 남쪽으로 내려왔을 때 제 나이가 6살이었는데 저는 지금 74살의 나이로 우리나라의 분단의 장벽은 아직도 무너지지 않았습니다. Ich weiß nicht, ob hier auch vielleicht im Publikum Menschen sind, die von dieser Trennung der Familien in Korea betroffen sind. Es ist jedenfalls so, dass seit Ausbruch des Koreanischen Krieges und seither es Familien in Korea gibt, die über 65 Jahre lang einander noch nicht einmal Briefe schreiben konnten, die wirklich keinerlei Kontakt zueinander treten können und 65 Jahre lang nicht einmal wissen, ob wer noch lebt, wer gestorben ist, die sich nur nacheinander sehnen können. Auch meine Eltern entstammen ursprünglich dem Norden des Landes und hatten, als sie damals in den Süden geflohen sind, die Hoffnung, dass es sich nur um eine vorübergehende Maßnahme handeln würde, dass sie bald würden in ihre Heimat zurückkehren können und das ist bis heute nicht geschehen. Ich war damals 6 Jahre alt, als wir geflohen sind und bis heute war es mir auch nicht vergönnt, in meine Heimat zurückzukehren. 저와 저의 부모님과 같은 희망을 갖고 고통의 세월을 기다려온
수많은 한국인들에게 독일은 우리의 꿈이 언젠가는 실현될 수 있을 것이라는 희망을 주는 나라입니다. Für solche wie mich selbst und meine Familie, die diesen Schmerz, diese Leiden, wie ich sie gerade geschildert habe, durchleiden mussten, ist Deutschland ein Land, das Hoffnung gibt. Deutschland ein Land, das Hoffnung darauf gibt, dass vielleicht doch eines Tages eine Wiedervereinigung möglich sein könnte. 아마도 그렇기 때문에 2000년 김대중 대통령께서는 독일의 수도 이 베를린에서 자유대학교를 본인의 햇볕 정책을 선언하는 장소로 선택하셨을 것이라고 생각합니다. 그래서 베를린 자유대학은 한국에서 더욱 특별한 의미가 있는 대학입니다. Ich habe die Vermutung, dass nicht zuletzt aus gerade diesem Grund, dass Deutschland für Korea ein solches Symbolland der Hoffnung ist. Der damalige Präsident Kim Il-sung sich entschied im Februar 2000, gerade hier an der Freien Universität in der Hauptstadt Deutschlands in Berlin, seine Sonnenscheinpolitik der Welt vorzustellen. Es ist in der Tat gerade so, dass auch die Freie Universität Berlin für die Koreaner aus diesem Grunde eine ganz besondere Bedeutung trägt. 뿐만 아니라 독일은 나아가 민주주의를 위한 동반자로 한국인들의 기억에 크게 남아 있습니다. 김대중 대통령을 비롯해 수많은 한국의 젊은 학생, 지식인, 그리고 노동자들이 한국 민주주의를 위해서 독재와 맞서 싸우던 오랜 기간 동안 독일은 다양한 방법으로 그들을 지원해 줬습니다. 해방 후 한국은 정치적인 혼란기를 거쳐서 민주주의가 정착되기 전에 쿠데타를 통해 군사정권이 장기 집권하면서 민주주의는 매우 약화됐습니다. 그리고 헌법에 명시된 국민의 기본권조차 짓밟힐 때가 많았습니다. 그때 한국의 민주화운동은 태동됐습니다. Nicht zuletzt ist Deutschland ein besonderes Land für Koreaner, weil unzählige Aktivisten im Kampf für die Demokratisierung des Landes, Studenten, Intellektuelle, aber auch diejenigen der Arbeiterbewegung, aktive Unterstützung aus Deutschland erfahren konnten in ihrem Kampf um Demokratisierung in Südkorea und gegen die Diktatur in Südkorea. Korea hat eine Geschichte von mehr als 30 Jahren Kampf gegen Militärdiktaturen, die sich nicht gescheut haben, die Menschenrechte zu verletzen und auch die eigentlich in der Verfassung niedergeschriebenen Bürgerrechte und Menschenrechte missachtend die Bevölkerung und die Aktivisten zu quälen und zu foltern. Und sehr viele fielen diesen Maßnahmen der Militärregierung zum Opfer und die Koreaner konnten dabei aber auf Hilfe aus Deutschland zählen. 분단 국가가 아니면 일어날 수 없는 수많은 사건들이 시국 사건의 형태로 일어났고 그래서 죽고 고문당하고 감옥에 가는 희생을 감수해야만 됐습니다. 저와 저의 가족도 그 중에 하나였습니다. 저는 1970년대에 기독교 사회 교육기관이었던 크리스천 아카데미에서 교육 스태프로 일한 적이 있습니다. 크리스천 아카데미는 독일 교회 개발 협력기관 EZE라는 기관으로부터 지원을 받아서 모든 기관으로 지원을 받아서 만든 기관인데 여기에서는 교육을 실시했습니다. 뭔가 하면 건강한 한국 사회를 만들기 위한 소통하는 대화 모임과 시민사회 교육을 실시하고 있었습니다. In der koreanischen Geschichte sind unzählige Menschen gestorben, wurden gefoltert, kamen ins Gefängnis, weil sie Tragödien durchleiden mussten, weil sie Kämpfe durchleiden mussten, die sie nur in einem geteilten Land erfolgen können. Auch meine Familie, auch ich und meine Familie waren von diesen Tragödien betroffen. Ich war aktiv seit den 70er Jahren in einer Organisation, die sich Christian Academy, christliche Akademie nennt. Und wir waren eine Einrichtung, die mit Unterstützung von der Evangelischen Zentralstelle für Entwicklungshilfe unter anderem uns in der Bildung der Bürger aktiv dort eingesetzt haben. Und unser Ziel war es, unser Motto war es, eine für die Bürger gesunde Gesellschaft zu erschaffen. 1979년 박정희 군사정권 말기에 크리스천 아카데미 교육을 시작한 지 6년째 되는 어느 날이었습니다. 갑자기 교육 스태프들이 영문도 없이 중앙정보부에 체포됐습니다. 물론 구속영장도 발부되지 않았고 그렇기 때문에 변호사를 대동할 수도 없었습니다. 저는 출근길에 갑자기 누군가에 의해 차에 태워져서 강제로 눈이 가려진 채 어딘가로 끌려갔습니다. 이렇게 불법으로 체포된 우리들은 호된 고문을 받으며 우리가 북한과 연계되어 있다는 자백을 강요받았습니다. Etwa 6 Jahre nachdem ich begonnen hatte, meine Bildungsaktivitäten in dieser Christian Academy
zu nehmen. Im Jahr 1979, gegen Ende der Pak Chung-hee-Ära, wurde ich und wurden auch andere Lehrer dieser Christian Academy ganz urplötzlich von Seiten des koreanischen Geheimdienstes verhaftet. Das erfolgte natürlich ohne einen Haftbefehl, sodass es auch gar keine Möglichkeit gab, auf das Recht auf einen Anwalt zu bestehen. Ich wurde wirklich auf der Straße plötzlich in ein Auto gezerrt und verschleppt. Ich und meine Wegstreiter, meine Weggefährten, wir wurden dort der schlimmsten Folter unterworfen und wir wurden unter Folter man wollte uns unter Folter zu dem Geständnis zwingen, dass wir nordkoreanische Spione sind, dass wir mit Nordkorea zusammenarbeiten. 크리스천 아카데미 교육 스태프들의 불법 감금과 고문을 당하고 있던 그 소식을 들은 독일 교회의 지도자들이 예를 들면 크루트 샤프 주교를 비롯해서 노베르트 한스 클라인 목사님 등 여러분이 직접 한국으로 찾아오셨습니다. 이분들은 고문이라는 것은 이 시대에는 있어서는 안 될 가장 잔인한 인권 침해다. 이렇게 한국의 박정희 정부에게 항의했습니다. 독일 교회 협의회 항의가 있은 후에 한국의 중앙정보부는 이 사건으로 인해서 국제적 비난을 받을 것을 우려해서 저희들에 대한 조사의 수위를 낮췄습니다. 그러나 무죄였는데도 불구하고 결국 불온 서적을 읽었다는 것을 문제 삼아 사법부는 실형을 선고했습니다. 학문의 자유가 명기된 헌법을 가지고 있는 나라에서 책을 읽었다는 것이 제가 젊은 시절에 감옥에 살아야 됐던 이유였습니다. Als verschiedene Personen in der deutschen Kirchenführung, unter anderem der Kirchenvorstand Bischof Kurt Schaff und ein Pfarrer namens Norbert Hans Klein, von unserer illegalen Verhaftung erfahren haben und von der Folter, der wir ausgesetzt waren, haben sie direkt Korea besucht. Sie sind direkt nach Korea gekommen und haben Proteste gegen unsere Behandlung bei dem Pak Chung-hee-Regime eingereicht. Sie haben dabei erwähnt, dass wirklich die Folter der schlimmste Verstoß gegen die Menschlichkeit und das schlimmste Verbrechen gegen die Menschlichkeit sei, dass es in dieser Zeit jetzt einfach nicht mehr geben dürfe. Und nach diesem Protest von Seiten sehr hoher Vertreter des Deutschen Kirchenverbandes sah sich tatsächlich das Regime der wachsenden internationalen Kritik ausgesetzt. Und aus Sorge über das Licht, das im Zuge dieser Kritik auf sie fiel, ist wohl tatsächlich die Strafe, die gegen uns ausgesprochen wurde, milder ausgefallen, als es eigentlich beabsichtigt gewesen war. Ich musste die bittere Erfahrung machen, dass ich in einem Land, das eigentlich verfassungsmäßig Grundrechte und Freiheiten gewährt, deshalb ins Gefängnis kommen musste, weil ich vermeintlich aufrührerische Bücher gelesen hatte. 특히 군부 독재의 장기 집권이 계속되면서 민주주의는 엄청나게 퇴행했습니다. 분단은 더 고착됐습니다. 오늘 이 강연의 주인공인 김대중 대통령도 비민주적인 분단 국가가 아니면 겪지 않았을 모진 고통을 감내해내야 됐습니다. Wir mussten all das erleiden, was nur in einer Militärdiktatur erlitten werden kann. Und nicht zuletzt die Hauptfigur des heutigen Tages, Präsident Kim Il-sung, musste auch Leiden auf sich nehmen, die nur in einem eben geteilten Land in dieser Art und Weise auftreten können. 김대중 대통령님은 여러분께서 아마 아시겠지만 5차례의 죽음의 고비를 넘기셨습니다. 그리고 8년간의 옥살이 중에 한 번은 사형 선고까지 받았습니다. 10년간의 연금과 망명 생활에 그의 인생은 정말 고통스럽고 호된 것이었습니다. 이러한 역사를 사신 그 역사는 바로 비민주적인 분단 시대의 단면을 보여주는 것이라고 생각합니다. Wie die meisten von Ihnen wahrscheinlich wissen, ist Präsident Kim Il-sung 5-mal ganz knapp dem Tode entkommen. Und einmal war es sogar so, dass er schon zum Tode verurteilt gewesen war. Das ist etwas, wie es wirklich nur in entschuldigen Sie bitte, in einer undemokratischen Militärdiktatur möglich sein kann. Diese Art von leidvollen Leben. 당시에 한국의 민주화 운동을 위해 싸우던 수많은 사람들이 희생될 때 독일의 도움은 한국의 민주화 운동의 촛불이 되었습니다. 빌리 브란트 수상이나 리하르트 본 와이제커 대통령도 그런 고마운 분들이십니다. 김대중 대통령 본인이 빌리 브란트 수상에게 보낸 편지가 있습니다. 여기 이렇게 적혀 있습니다. 당신은 내가 1973년 도쿄에서 중앙정보부 직원들에게 납치됐을 때에도 나의 구조선이 돼주었다. 너무 감사하다. 이렇게 인사를 했고 2009년에 김대중 대통령은 이렇게 또 말씀하셨습니다. 나는 빌리 브란트 수상과 함께 독재와 싸웠고 공산주의와 싸웠고 분단과 싸웠으며
민주주의와 분단된 민족의 통일을 위한 신념과 열정을 함께하는 정말 신뢰가 깊은 우정의 친구였다고 말씀하고 계십니다. Die Zahl derjenigen, die im Kampf für die Demokratisierung in Korea und im Kampf gegen die Militärdiktatur leiden mussten, ihr Leben mussten, ist so groß. Und unter diesen sind sehr viele, die gerade von deutscher Seite Hilfe erfahren haben und gerettet wurden. Auch Persönlichkeiten wie Willy Brandt und Richard Weizsäcker zählen zu denen, die sich hier besonders um koreanische Freiheitskämpfer verdient gemacht haben. Und Kim Il-jung selbst bedankte sich eines Tages in einem Brief an Willy Brandt, in dem er ihm sagte, dass als ich damals in Tokio entführt wurde von Mitarbeitern des koreanischen Geheimdienstes, damals in 1973, warst du für mich meine Rettungsinsel, mein Rettungsschiff. Und später im Jahr 2009 sagte auch er, dass ihn mit Kanzler Willy Brandt eine Freundschaft, ein tiefer Respekt verbinde, dass sie beide gemeinsam gegen Diktatur gekämpft hätten, gegen Kommunismus gekämpft hätten, gegen die Teilung des Landes und dass sie in ihrem bedingungslosen Glauben an die Demokratie und in ihrer Leidenschaft für die Gerechtigkeit sich in ihrer Freundschaft dabei auch gegenseitig unterstützen konnten. 어두운 역사의 터널에 갇혀 있는 사람들에게 멀리서 비춰지는 이러한 빛은 희망이고 위로입니다. 군사독재 하에서 힘든 투쟁을 하던 한국의 모든 사람들에게 독일은 그런 희망의 빛이었습니다. 그리고 독일은 한반도와 같이 분단되긴 했지만 반공 이데올로기로 인해서 민주주의가 성숙되는 것을 방해받지 않을 수도 있다는 경험적으로 보여주는 증거이고 민주화를 위해 계속 투쟁할 수 있는 힘을 주는 나라였습니다. In vielerlei Hinsicht ist Deutschland für Korea ein Licht der Hoffnung gewesen in der Erfahrung von Teilung und Leid, ein Licht aus der Ferne. Denn für die Koreaner war Deutschland der Beweis dafür, dass auch in einem Land, das geteilt ist, nicht notwendigerweise durch eine übersteigerte Ideologie des Antikommunismus, das weitere Reifen der Demokratie und das Zusammenwachsen des Landes behindert werden sein muss. Hier konnte Deutschland ein positives Beispiel für Korea werden. 1990년 독일이 통일된 이후에도 한반도는 여전히 냉전의 틀을 벗어나지 못했습니다. 그래서 우리는 더욱 통일된 독일이 통합된 하나의 국가와 사회를 만들어가는 과정을 마치 우리 일인 것처럼 열심히 보고 공부해 왔습니다. 언젠가는 우리도 평화롭게 함께 살 수 있는 날이 올 것이라는 꿈을 잃지 않기 위해서도 통일 독일에 대한 관심을 놓을 수 없었습니다. Während Deutschland im Jahr 1990 wiedervereinigt wurde, ist es uns bis heute nicht gelungen, aus den Strukturen, aus dem System des Kalten Krieges auszubrechen. Mit umso größeren Interesse haben wir deshalb die Entwicklungen hier in Deutschland verfolgt und wir konnten unseren Traum von der Wiedervereinigung, unsere Hoffnung auf Wiedervereinigung in gedanklicher Begleitung der Entwicklungen in Deutschland weiterträumen. 2017년 한국의 촛불 시민에 의한 촛불 혁명이 일어났습니다. 독일의 에버트 재단은 이 촛불 시민들의 촛불 혁명의 인권상을 수상했습니다. 촛불 시민에 의해서 태동된 문재인 대통령 시대가 열린 이후 지난 몇 달 동안 한반도에서 일어난 변화는 남북 모두가 한반도 평화를 실현할 수 있다는 희망의 끈을 아주 강하게 붙잡을 수 있게 해줬습니다. 이렇듯 독일의 통일 과정과 한반도의 평화 만들기 과정에서 보여주는 방향은 평화와 민주주의가 함께 가야 한다는 것입니다. 두 개는 별개의 것이 아니고 평화 통일을 이루기 위한 하나의 덩어리라는 것을 다시 한번 깨닫게 해주고 있습니다. Wie Sie alle wissen, kam es im Jahr 2017 zur Kerzenlicht- oder zur Kerzenrevolution in Südkorea und die wurde weltweit wahrgenommen und unter anderem hat die Friedrich-Ebert-Stiftung den Bürgerinnen und Bürgern Südkoreas, den Kerzenlichtdemonstranten, ihren Menschenrechtspreis ausgesprochen. Mit dem Amtsantritt des Präsidenten Moon Jae-in bietet sich nun neue Hoffnung in Südkorea, dass der Gesprächsfaden wieder aufgenommen werden kann, dass der Faden hin zu einer demokratischen und friedlichen Entwicklung auf der koreanischen Halbinsel wieder aufgenommen werden kann. Und erneut ist die Erkenntnis gestärkt worden, dass in einem solchen Prozess Demokratie und Freiheit und Friede Hand in Hand gehen müssen. 저는 지난 4월 27일 문재인 대통령께서 남북 정상회담을 하실 때 독일 시간은 2시 30분이었기 때문에
그 시간에 일어나서 3차 남북 정상회담 장면을 베를린에서 보면서 남다른 감회를 느꼈습니다. 문재인 대통령과 김정은 위원장이 군사 분계선을 넘나드는 모습이 가장 인상적이었습니다. 5cm밖에 되지 않는 야트마한 그 군사 분계선을 한 발짝 넘으면 북이고 한 발짝 다시 넘으면 남인, 꼭 장난하듯이 왔다 갔다 하는 모습을 보면서 도무지 이 군사 분계선이 무엇인가, 이렇게 하찮은 것이 70년 가까이 우리 민족을 갈라놓고 이렇게 고통의 세월을 하게 했는가 라는 것을 생각하면서 만감이 교차했습니다. Das Gipfeltreffen zwischen Präsident Moon Jae-in und Kim Jong-un fand zu einer Zeit statt, die hier in Deutschland mitten in der Nacht war um 2:30 Uhr. Und ich bin aber aufgestanden, um das zu verfolgen. Und ich habe wirklich mit einem ganz eigenartigen, einem ganz besonderen Gefühl hier von Deutschland aus dieses Gipfeltreffen in Südkorea verfolgt. Und besonders besonders nachhaltig beeindruckt hat mich diese Szene, in der die beiden den 38. Breitengrad hin und wieder überschritten, wie sie einmal einen Schritt auf die eine Seite gemacht haben, einen Schritt auf die andere Seite gemacht haben. Und ich habe mich wirklich gefragt, was ist das eigentlich, diese Trennlinie, dieses etwas, was kaum mehr als 5 Zentimeter beträgt? Was ist das, das in gewisser Hinsicht fast wie in einem Spiel, wie in einem Scherz, spielerisch hin und her überschritten werden kann und das aber doch über 70 Jahre lang unser Land so teilen konnte und in ein solches Leid stürzen konnte. Diese sehr intensive Frage habe ich mir gestellt bei dieser Szene. 그리고 문재인 대통령과 김정은 위원장이 도보다리를 다정하게 걷는 모습을 보면서 이게 과연 현실인가 하는 생각도 했습니다. 북한의 김정은 위원장이 세계의 무대에 공식적으로 등장하는 순간이었습니다. 참으로 많은 사람들이 김정은이 어떤 사람일까? 김정은 위원장이 남북 정상회담을 할 때 무슨 말을 할까? 어떤 태도를 보일까? 상당히 의심스러워했는데 전 세계인이 김정은 위원장의 말과 행동을 보면서 저 사람이 과연 김정은 위원장 맞나? 이렇게 의아해했습니다. Sehr eindrucksvoll war für mich auch die Szene, in der die beiden Staatsoberhäupter diese blaue Fußgängerbrücke, die quasi das Sumpfgebiet überdeckt, in der auf dieser Brücke sie sich getroffen haben und unterhalten haben. Und ich habe mich wirklich gefragt, ist das ein wirklicher Moment? Das hatte so etwas Entrücktes, Besonderes für mich. Insbesondere waren ja sehr viele neugierig gewesen, wie Kim Jong-un seinen ersten öffentlichen Auftritt in der Weltöffentlichkeit absolvieren würde, wie er wohl sein würde, was er sagen würde, welche Haltung er an den Tag legen würde. Und für mich war es sehr spannend, auch das zu beobachten. Und ich musste mich immer wieder fragen, ist das jetzt wirklich ein tatsächlicher Moment? 지금까지 우리가 북한을 볼 때 한국은 물론이지만 전 세계의 눈은 북한은 망해야 될 나라, 북한은 망할 나라, 나쁜 나라, 미친 나라, 이상한 나라, 이런 북한 붕괴론의 안경을 끼고 보았던 그런 모습과는 그때 김정은 위원장의 모습은 상당히 차이가 있었기 때문에 사람들이 의아해했다고 생각합니다. Ich denke, dass die große Verwunderung angesichts des Auftretens und des Gebarens von Kim Jong-un in der Bevölkerung unter anderem darauf zurückzuführen ist, dass so ein großer Unterschied zu dem bestand, wie Nordkorea üblicherweise von uns wahrgenommen wird. Normalerweise wird Nordkorea als ein Land wahrgenommen und dargestellt, das unbedingt dem Niedergang, dem Untergang zugeführt werden muss. Das einerseits sowieso schon im Verfall begriffen ist, aber auch ein Land, das stürzen muss, ein Land, das verrückt ist, ein Land, das seltsam ist. Und zu dieser bisherigen tradierten Wahrnehmung Nordkoreas stand das, was wir von Kim Jong-un bei diesen Gipfeltreffen sehen konnten, in einem solchen Widerspruch, dass das wohl viele in großes Erstaunen versetzt hat. 김정은 위원장이 생각보다 합리적이고 생각보다 정상적이라는 게 제가 베를린에서 독일 사람들에게 들은 이야기입니다. Was ich hier in Berlin von vielen Deutschen gehört habe, war, dass Kim Jong-un ja ganz anders als erwartet oder im Vergleich zu dem, was zu erwarten war, sehr vernünftig wirkte und dass er geradezu normal wirkte im Vergleich zu dem, was man erwartet hätte. 1999년 미국의 클린턴 대통령 시절에 페리 조종관이 북한 특사로 다녀간 일이 있습니다. 이 북한 특사로 다녀온 이후에 한국 정부에 보고하면서 이러한 얘기를 했습니다. 우리는 북한의 위협을 강조해 왔지만 북한이 미국에 대해 느끼는 위협이
우리가 상상했던 것보다 더 심각하다는 것을 알게 되었으며 앞으로는 북한을 있는 그대로 as it is 이렇게 표현했습니다. 있는 그대로 인정하고 상대해야 된다라고 말한 적이 있습니다. 이번 남북 정상회담과 북미 회담을 통해서 미국과 한국을 비롯해 세계가 북한을 볼 때 그동안 끼었던 색안경을 벗고 있는 그대로를 볼 수 있는 계기가 되었으면 좋겠습니다. Im Jahr 1990, zur Zeit der Clinton-Regierung, bereiste Perry, ich muss gestehen, ich weiß nicht, welches Amt er bekleidet hat, der Botschafter? Der Sonderbotschafter Perry bereiste im Jahr 1999 Nordkorea und er sagte danach in Südkorea, dass die amerikanische Wahrnehmung Nordkoreas bisher diejenige gewesen sei, dass das also das Land sei, vor dem man sich zu fürchten habe, das Land, von dem eine riesige Bedrohung ausginge. Und er meinte damals, dass er sehr überrascht war zu sehen, dass im Vergleich zu der Bedrohung, die die Amerikaner von Seiten Nordkoreas empfinden, die Bedrohung, die nach nordkoreanischem Gefühl von Amerika ausgeht, die weitaus größere sei. Und er meinte, dass er sich vorgenommen habe, es sei nun wahnsinnig wichtig, wirklich entsprechend der Tatsachen, entsprechend der tatsächlichen Verhältnisse Nordkorea wahrzunehmen und Nordkorea zu begegnen. Und ich denke, das diesjährige Gipfeltreffen war eine weitere Gelegenheit für Amerika, auch für Südkorea, noch einmal zu erkennen, wie wichtig es ist und sich deshalb dazu zu entschließen, Nordkorea wirklich auf Grundlage von Tatsachen zu behandeln und Nordkorea auf Grundlage von Tatsachen zu begegnen, nicht aufgrund von vorgefertigten Angstvorstellungen. 2018년 올해 4.27 판문점 정상회담은 한국 사상 처음으로 첫 장면부터 끝 장면까지 두 정상의 모습이 생중계되었습니다. 그래서 많은 사람들은 옛날과 달리 순간순간을 놓치지 않고 자기 스스로 보았기 때문에 이 역사적인 회담은 왜곡될 수도 없었고 이 역사적인 회담은 다르게 해석할 수도 없었습니다. 전 세계의 사람들이 똑같이 다 보았다는 것이 굉장히 중요하다는 것을 다시 여러분들에게 말씀을 드립니다. 그 있는 그대로의 모습이 남북의 관계라는 것을 여러분들이 다시 한번 깨달았으면 좋겠습니다. Das diesjährige Gipfeltreffen war das erste, das jemals wirklich von der allerersten Szene, vom allerersten Beginn bis ganz zum Ende komplett vollständig live übertragen wurde und einsichtig war für die gesamte Weltbevölkerung. Und es gab deshalb viele, die wirklich ohne einen einzigen Moment dieses Gipfeltreffens zu verpassen, es von Anbeginn bis zum Ende verfolgen konnten. Es konnte deshalb wegen dieses Zugangs der Weltöffentlichkeit in Echtzeit kein Moment dieses Gipfeltreffens verfälscht werden. Es konnte nichts uminterpretiert werden. Es konnte von allen gleichzeitig gleich gesehen werden. Und ich denke, dass dem eine ganz, ganz besondere Bedeutung zukommt. Ich möchte noch einmal betonen, dass diese unmittelbare Übertragung der Gesamtheit dieses Gipfeltreffens eine sehr wichtige Rolle spielen wird, meines Erachtens. 그러나 이 모든 것은 2006년 6월 분단 이후 첫 번째 남북 정상이 개최되고 6.15 공동선언이 채택될 수 있었던 것은 평생을 민주주의와 한반도 평화를 위해서 걸어온 김대중 대통령의 고뇌와 용기가 있었기 때문이었다고 저는 생각합니다. 김대중 대통령은 많은 고난과 어려움을 겪으면서도 남북 간의 화해 협력 필요성을 일관되게 주장하셨고 그는 이 일을 성사시키면서 젖먹던 힘까지 다 냈다고 말씀하셨습니다. Ich glaube aber, dass auch nicht vergessen werden darf, dass das diesjährige Gipfeltreffen nur möglich ist aufgrund des unablässigen Einsatzes, aufgrund der unablässigen Bemühungen und des Kampfes eben von Präsident Kim Dae-jung. 2000년에 대결과 반목의 역사를 넘어서 화해 협력의 물길을 튼 6.15 공동선언이 있었기 때문에 2007년에 노무현 대통령의 14선언이 있었고 또 올해 4.27 문재인 대통령의 판문점 선언이 있었다고 생각합니다. 그래서 2000년 당시에 김대중 대통령은 6.15 선언을 만들어내기 위해 아까 말씀드렸듯이 있는 힘을 다해서 젖먹던 힘까지 다했다고 말씀하셨지만 그는 혼신의 힘을 다해 끝까지 포기하지 않고 노력할 때 비로소 한반도 평화의 문을 열린다는 교훈을 우리에게 남겨준 것입니다. Es ist aufgrund seiner lebenslangen Bemühungen und auch aufgrund dessen, was er in seiner Erklärung vom Juni 2019 gesagt hat, dass wir und aufgrund seines vollen Einsatzes bis zuletzt, dass wir dieses Gipfeltreffen heute sehen durften und dass auch für uns sich heute jetzt wieder die Tür zum Frieden ein Stück weit geöffnet hat. 김대중 대통령의
이 선샤인 팔리시에 이어서 2007년 두 번째 정상회담에서 노무현 대통령은 김대중 대통령의 화해협력 정책을 계승 발전시켜서 남북경제 공동체 건설을 통해서 동북아 경제 중심의 국가로 발전시켜 나가기 위한 평화 번영의 틀을 만들려고 노력했습니다. 남북이 서로 신뢰를 갖고 경제 협력을 하면 나라가 크게 번영할 수 있다는 청사진을 제시해서 국민들에게 전쟁 불안을 해소하고 동북아 대륙으로 경제권을 확장시킬 수 있는 희망의 청사진을 낸 분이 노무현 대통령이십니다. Aber auch die Rolle Nomu Hyuns darf hier nicht vergessen werden. Sein beständiger Einsatz für den Frieden auf der koreanischen Halbinsel infolge dieser Erklärung von September 2000 und vor allem auch die beständige Wirtschaftspolitik, die Bemühungen mit Blick auf Wirtschaftszusammenarbeit unter der Regierung Roh Moo-hyun müssen auch an dieser Stelle erwähnt werden. 2000년에서 2007년, 7년 사이에 두 차례 남북 정상회담이 열리던 시기에 남북 간에는 하늘길도 열리고 땅길도 열리고 바닷길도 열렸습니다. 경의선과 동해선에 철도, 도로가 연결됐고요. 연 40회가 넘는 남북 회담이 개최되고 남북 대화가 일상화됐습니다. 저도 이때 북한을 여러 차례 방문한 적이 있습니다. 아마 여기 계시는 분들도 그런 분이 꽤 계실 거라고 생각합니다. 남북 간 왕래가 급격하게 증가하고 개성과 금강산은 평화와 공존의 지대가 되었습니다. 연간 남북 왕래 인원이 10만 명 시대가 도래했고 그리고 금강산 관광객은 150만 명 돌파했고요. 개성공단 북한 근로자는 2만 명을 넘어섰습니다. 이 시기에 이산가족 상봉이 2만 명이었습니다. Es waren gerade die Jahre nach der Erklärung vom Juni von Kim Il-sung im Jahr 2000, die Jahre danach bis zum Jahr 2017, in denen sich der Dialog zwischen Nord- und Südkorea ganz massiv intensiviert hat. Es gab dort in dieser Phase die ersten zwei Gipfeltreffen zwischen Nord und Süden und es wurden auch in ganz konkreter Weise Wege geöffnet zwischen Nord- und Südkorea in dieser Zeit. Es wurden Wege zur Luft, zu Lande und auch auf dem Seewege eröffnet. Es wurden Zugstrecken, unter anderem die Gyeonggi-Zugstrecke und die Donghae-Zugstrecke eröffnet, verbunden. Es gab insgesamt 40 gemeinsame Sitzungen zwischen Nord- und Südkorea in genau diesen Jahren zwischen 2000 und 2017. Und dieser normalisierte Dialog zeigte sich auch die normalisierten Beziehungen in dieser Zeit und der intensivierte Dialog zeigte sich auch in der koreanischen Beziehungen. Es gab sehr viele Aktivität sehr viele Besucher zum Beispiel zum Kumgangsan. Es gab 1,5 Millionen Touristen, die den Kumgangsan besucht haben. Es gab sehr viele Familienzusammenführungen auch in dieser Zeit. Die Anzahl der Familienmitglieder, die Familienzusammenführungen erleben konnten in dieser Zeit, beläuft sich auf ungefähr 20.000. Diese Jahre 2000 bis 2007 waren also eine Zeit eines sehr intensiven Austausches zwischen Nord- und Südkorea. 금강산과 개성공단은 남북관계의 소중한 공간이었습니다. 그런데 이것은 남북 협력 사업을 넘어서 남북 간의 군사적 긴장을 완화하고 갈등 확산을 방지해주는 한반도의 완충지 역할을 함으로써 남북 간 경제 협력이 한반도의 평화에 더 실질적으로 기여할 수 있음을 보여주는 사례라고 할 수 있습니다. Kumgangsan und Kaesong wurden natürlich in erster Linie wirtschaftlich genutzt, als wirtschaftliche Sonderzonen, aber sie haben darüber hinaus auch eine ganz andere Funktion noch ausüben können. Sie konnten sich positiv auf die nord-südkoreanischen Beziehungen insgesamt auswirken. Sie haben in verschiedener Weise militärische Spannungen mildern können, abmildern können und Konflikten entgegenwirken können. Sie haben also eine über das Wirtschaftliche hinausgehende sehr wichtige Rolle ausgeübt. 그러나 안타깝게도 노무현 대통령의 그 2007년에 14선언 이후에 정권 재창출을 이루지 못하고 보수 정권으로 정권이 바뀌자 금강산 관광은 2008년 7월에 중단됐고 125개 입주 기업과 5만 5천여 명의 북한 근로자가 일하던 개성공단도 2016년 2월에 전면 중단됐습니다. 한반도 평화 만들기 과정에서의 단절이 온 것입니다.
Bedauerlicherweise war es aber so, dass diese Tourismuszone den Kümmernsand, den Berg Kümmern im Jahr 2008 stillgelegt wurde, nachdem es zu einem Regierungswechsel hin zu der konservativen Partei gekommen war und dass auch die wirtschaftlichen Betriebe in der Kaesong-Sonderwirtschaftszone geschlossen wurden im Jahr 2016. 여기서 우리 한번 다 집중했으면 좋겠습니다. 우리는 이 부분에서 독일로부터 하나의 큰 교훈을 얻을 수 있습니다. 독일은 1969년 빌리 브란트 수상이 동방 정책을 주창한 이래 정권 교체와 상관없이 통일을 이룰 때까지 이 정책을 계승했다는 점입니다. 한국도 앞으로 평화 통일의 가치를 우선에 두고 정권이 바뀌더라도 정권 교체가 이루어지다 하더라도 이 가치를 계승해야만 평화 통일을 이룰 수 있다는 것을 명심하고 독일의 통일을 부러워만 할 것이 아니라 우리나라 국민들이 깨달아서 평화 통일의 가치는 계속해서 이어져 나가야 한다는 것을 강조하고 싶습니다. An dieser Stelle möchte ich Sie alle gemeinsam dazu aufrufen, dass wir uns auf einen ganz bestimmten Punkt kurz gemeinsam konzentrieren. Und das ist ein Punkt, in dem wiederum Korea von Deutschland lernen kann. Es war nämlich so, dass dass die Ostpolitik Willy Brandt, wie sie von Willy Brandt ins Leben gerufen wurde, danach ja wirklich beständig fortgesetzt wurde, beständig umgesetzt wurde, unabhängig von etwaigen Regierungswechseln. Und ich denke, dass aus koreanischer Sicht wir, wenn wir auf Deutschland blicken, nicht nur wohlwollende Neid bezüglich der Wiedervereinigung fühlen sollten, sondern dass wir uns diesen Punkt immer wieder in Erinnerung rufen sollten, dass es wichtig ist, nachhaltig, beständig, kontinuierlich eine Politik mit Blick auf die Wiedervereinigung zu verfolgen, unabhängig von der Frage, welche Partei, welche Kraft nun gerade an der Regierung ist. 한반도 프로세스가 이렇게 단절된 이후에 세계를 둘러싼 국제 정세는 긴장의 연속이었습니다. 그리고 4.27 판문점 선언이 있기 전에 우리나라는 전쟁이 일어날 수도 있다는 위기에 휩싸였습니다. 예를 들면 외국의 투자자들이 돈을 빼가고 그리고 한국이 주둔하는 미군의 가족들이 돌아간다는 얘기가 난무했고 이러한 여러 가지 조짐이 이제는 전쟁 위기가 왔구나 하는 그 위기설에 한반도가 휩싸이게 됐습니다. 외국에 사는 우리나라 동포들이 한국에 전화해서 야 전쟁이 일어날 텐데 거기서 어떻게 사냐 빨리 나와라. 이런 소리가 여기저기서 들릴 정도로 위기가 고조되었습니다. Bis vor der Panmunjom-Erklärung dieses Jahres war es so, dass auf einmal weltweit und auch auf der koreanischen Halbinsel von Kriegsgefahr die Rede war, dass ich mich fragen lassen musste von Freunden und Bekannten, ja, es ist doch so gefährlich auf diesem Land, du solltest schnell aus Korea verschwinden. Bis zu diesem Maße war bis vor der Panmunjom-Erklärung auf einmal mit Blick auf Korea sogar von unmittelbarer Kriegsgefahr die Rede. Das hat auch ganz konkrete Folgen, dass sich internationale Investoren zum Beispiel von Korea, von der koreanischen Halbinsel zurückgezogen haben. 그러나 2018년 1월 1일 김정은의 신년사가 기점이 돼서 평창올림픽이 평화올림픽으로 전환되고 이어서 여러 가지 행사를 통해서 남과 북이 신뢰를 형성한 바탕 위에서 4.27 판문점 선언이 이루어졌습니다. 이 판문점 선언은 그런 의미에서 한반도에서 전쟁이 발생할 수 있는 전쟁 위기의 시점에서 남북의 불가침 선언과 더불어 완전한 비핵화, 경제 협력에 합의함으로써 한반도의 불안과 공포의 시간이 종료되었음을 선언한 것입니다. Jedoch im Zusammenhang mit der Ausrichtung der Winterolympiade und im Zusammenhang mit der Annäherung zwischen Süd- und Nordkorea mit Blick auf die Winterolympiade begann ein Prozess, der jetzt eben gipfeln konnte in dieser Panmunjom-Erklärung. Es ist ein Prozess, in der wir aus der unmittelbaren Gefahr des Krieges von dieser Gefahr uns verabschieden können und uns wieder in Richtung eines Friedens bewegen können. Ein Prozess, in der wir Hoffnung haben können, dass eine dauerhafte und vollständige Denuklearisierung auf der koreanischen Halbinsel herbeigeführt werden kann und dass sie auch zur Grundlage von einer weiteren positiven Entwicklung in den Nord-Süd-Beziehungen werden kann. 아까 정봉구 대사님께서 게임 중에 역전의 게임이 가장 재밌다고 말씀하셨는데 그야말로 4.27 판문점 선언이야말로 역전의 드라마였습니다. 맞죠? 네.
Wir konnten vorher von seiner Exzellenz Botschafter Song hören, dass die spannendsten Dramen diejenigen sind mit plötzlichen und mit unerwarteten Veränderungen. Und in dieser Hinsicht frage ich mich, ob nicht diese Panmunjom-Erklärung eine ganz wunderbare, eine ganz spannende plötzliche Veränderung darstellen könnte für Korea. 그래서 2018년 4.27에 남북의 국민뿐 아니라 전 세계가 지구상의 마지막 냉전에 얼음이 녹는 모습을 보기 위해서 이목을 집중했습니다. 한반도의 분단과 대립의 상징이었던 판문점이 이제는 평화와 협력의 공간으로 거듭나고 있습니다. Ich denke deshalb, dass diese Erklärung von Panmunjom weltweit eine Bedeutung haben könnte, dass sie dafür stehen könnte, dass nun das Eis, die Kälte auf der koreanischen Halbinsel schmilzt, dass es zu einer Annäherung geben könnte und zu einer friedlichen Annäherung. 남과 북이 한반도의 완전한 비핵화를 4.27 판문점 선언을 통해서 명시적으로 확인함으로써 남북관계 발전과 비핵화의 선순환을 이루는 토대를 구축하여 다가오는 북미 회담의 성공적인 개최를 뒷받침하고 있습니다. 최근 몇 개월 동안 우리는 남과 북 두 나라가 한반도 평화의 중심축 역할을 할 수 있다는 것을 확인할 수 있었습니다. 사실 저는 문재인 대통령이 트럼프 대통령을 방문하기 위해서 미국을 가서 회담을 하고 돌아오는 길에 북미 대화는 취소다라고 트럼프 대통령이 말을 해서 가슴이 철렁 내려앉았습니다. 여러분도 그랬습니까? 네, 가슴이 철렁 내려앉았습니다. 그런데 그 다음에 4차 회담을 통해서 오히려 남북이 함께 힘을 합쳐서 미국을 이끌어내고 북미 회담을 추동해내는 모습을 보면서 야, 이제는 정말 6.15 공동선언 때 남북 당사자 원칙, 또 통일 문제 자주적 해결의 원칙 이런 것이 살아 숨쉬고 있구나 하는 것을 느꼈습니다. 북미 회담 과정에서 3자 간의 종전선언을 할 수 있다는 가능성까지 이제는 거론되고 있기 때문에 오히려 트럼프 대통령이 취소, 다시 한다 이런 좀 오락가락 정책 자체가 전 세계의 주목을 더 끌게 된 거 아닌가. 네. 그래서 지금은 이제 싱가포르에서 북미 정상회담을 며칠 후에 있을 북미 정상회담에 다 눈이 쏠리고 있습니다. Zwischenzeitlich war es leider so, dass es so wirkte, als ob das Gipfeltreffen zwischen Nordkorea und Amerika doch abgesagt werden würde. Und das war eine Phase, in der mir wirklich das Herz wehtat und mir das... In gewisser Hinsicht waren diese Äußerungen Trumps und nicht zuletzt auch sein ständiger abrupter Wechsel. Ja, es ist abgesagt, doch wir machen es doch. Vielleicht war das sogar in gewisser Hinsicht eine gute Gelegenheit, um Aufmerksamkeit zu bekommen für die Wichtigkeit dieses Treffens. Und ich finde, es war auch eine gute Gelegenheit dafür zu zeigen, dass doch Nord- und Südkorea gemeinsam etwas bewirken können. Schon jetzt, es gab insgesamt 4 Treffen und im Laufe dieser 4 Treffen konnten Südkorea und Nordkorea gemeinsam ihre Wirkungskraft entfalten und jetzt es doch dazu bringen, dass es in wenigen Tagen in Singapur doch zu einem Gipfeltreffen kommen wird zwischen Amerika und Nordkorea. Insofern in gewisser Hinsicht diese Sprunghaftigkeit von Präsident Trump könnte da vielleicht sogar fast auch einen guten Zweck erfüllt haben, für mehr Publicity gesorgt zu haben. 네, 이렇게 문재인 대통령의 한반도 평화 만들기는 지금 새로운 국면에 들어서고 있습니다. 한반도의 평화 통일이 그동안에는 북미 문제의 종속 변수로 간주되어 있었습니다. 다시 말하면 북미 문제의 해결 없이는 아무것도 할 수 없다는 통념에 우리 모두가 젖어 있었습니다. 그러나 문재인 대통령의 한반도 운전자론, 이것은 이 통념을 바꾸는 획기적인 발상의 전환이었습니다. 금후 북미 관계가 부정적으로 흐른다 하더라도 앞으로 얼마나 암초가 많겠습니까? 방해 작용이 많을 겁니다. 그럼에도 불구하고 우리 한반도는 남북이 힘을 합쳐서 평화 만들기의 주체라는 인식을 가지고 이 주인론에 확고히 서가지고 문제를 능동적으로 해결할 뿐만 아니라 오히려 그것이 북미 관계의 변화를 추동해내는 역할을 앞으로 할 수 있다는 자신감을 갖게 됐습니다. 네. Ich denke, eine der wichtigsten Errungenschaften Präsident Moon Jae-ins, für die wir ihm sehr dankbar sein müssen, wir beglückwünschen können, ist, dass er uns nochmal vergegenwärtigt hat,
dass es nicht etwa so ist, dass süd- und nordkoreanische Beziehungen sich nicht weiterentwickeln können, wenn nordkoreanische und amerikanische Beziehungen irgendwie ins Stocken geraten sind. Es sind eben doch die beiden Koreas die Hauptfiguren auf der koreanischen Halbinsel und die beiden Koreas können auch über ihr Schicksal entscheiden. Es gibt mittlerweile Äußerungen wie, dass die Koreaner selbst im Fahrersitz sitzen. Wir sind quasi in the driver's seat. Wir sind selbst die Fahrer auf der koreanischen Halbinsel und wir sind die Hauptfiguren. Mit diesem neuen Selbstbewusstsein agiert Präsident Moon Jae-in und dafür können wir ihm sehr dankbar sein. 그동안에 한반도를 어떻게 불렀나 하면요. 지정학적 저주라고 불렀습니다. 왜냐하면 강대국 속에 폭 둘러싸여 있고 우리는 약한 나라였기 때문입니다. 그런데 이 지정학적 저주가 바야흐로 지정학적 축복으로 반전되는 세계사적인 변화의 때를 맞이하고 있음에 틀림없습니다. 맞죠? 네. 문 대통령은 정상회담 때 김정은 위원장에게 남북 문제 해결의 주인은 바로 남과 북이지만 세계와 함께 풀어야 한다는 의지를 말했습니다. 이 말은 지난 2월 초에 평창 올림픽 때 서울을 방문한 독일의 슈타인마이어 대통령이 연설을 통해서 문 대통령의 조언한 말씀과 일맥상통합니다. 슈타인마이어 대통령은 남북 양국 간의 관계는 남북은 지속적으로 작은 걸음을 통해서 서로 접근하고 국제사회는 다자관계를 통해서 북한 핵 문제 해결을 찾아야만 할 필요가 있다고 말씀하시면서 이 말은 한반도의 평화 만들기는 투트랙 접근 전략이 필요하다는 의미입니다. 그래서 한쪽으로는 남북관계, 한쪽으로는 다자관계 이렇게 투트랙으로 가는 것이 답이라고 말했습니다. Ich möchte in dem Zusammenhang auch auf das zurückgreifen, was Bundespräsident Frank-Walter Steinmeier aus Anlass seines Besuchs in Korea bei der Olympiade in Pyeongchang gesagt hatte. Er hat noch einmal betont, dass auch wiederum Nord- und Südkorea als Akteure in dieser Entwicklung voranschreiten müssen und dass sie das vor allem in beständigen kleinen Schritten machen sollen und dass es quasi ein Two-Track-System dabei geben muss, dass zum einen die süd-nordkoreanischen Beziehungen im Vordergrund stehen müssen und zum anderen dann eben die multilaterale Zusammenarbeit. 저는 이 자리를 빌어서 한반도의 평화 만들기 프로젝트에는 유럽과 특히 독일이 동참해 주기를 간절히 부탁하고자 합니다. 빌리 브란트 수상과 리하르트 폰 바이제커 대통령이 남북 간의 대화와 화해를 위해서 김대중 대통령을 지속적으로 응원해 주신 것처럼 지금 진행되는 한반도 평화 프로세스를 지원해 주시기를 바랍니다. 한반도의 평화 체제를 구축하기 위해서는 국제적인 관계에서 국제적인 차원에서 신뢰 관계가 정착되어야만 합니다. 국제적인 관계에서의 신뢰가 정착되지 않으면 우리의 평화 통일의 길도 멀고 먼 길일 수밖에 없다는 것을 말씀드립니다. Ich möchte die Gelegenheit, dass ich heute hier vor Ihnen sprechen darf, nochmal auch dazu nutzen, um Sie alle, um Deutschland, um Europa, um aktive Beteiligung in dem Projekt der Erlangung und der Sicherung des Friedens auf der koreanischen Halbinsel zu bitten. So wie damals Willy Brandt, so wie Richard von Weizsäcker Präsident Kim Il-sung unterstützt haben, möchte ich auch für die Gegenwart um ihre aller Hilfe bei der Sicherung des Friedens auf der koreanischen Halbinsel bitten. Und von ganz zentraler Rolle wird dabei sein, dass wir in den internationalen Beziehungen ein stabilisiertes Vertrauen zueinander entwickeln können, dass wir eine nachhaltige kontinuierliche Zusammenarbeit auf einer soliden Grundlage des Vertrauens haben können. Und da möchte ich Sie alle um Ihre ganz herzliche Mithilfe und Unterstützung für Korea bitten. 제가 2006년 총리였을 당시에 한국에선 처음으로 리비아를 순방한 적이 있습니다. 그런데 그때 방문 목적은 양국 간의 경제 협력이었지만 당시 리비아는 2005년도에 서방 세계의 경제적 지원을 받고 본인들의 핵 폐기를 수용했습니다. 그래서 저는 리비아의 그 카다피에게 회담 중에 이런 부탁을 했습니다. 리비아처럼 북에도 핵을 포기할 수 있도록 권유해달라는 부탁을 한 적이 있습니다. 그때 카다피는 어떻게 대답했나 하면 북한에 권하고 싶어도 권할 수가 없습니다. 핵 폐기 후에 경제적 지원을 약속한 서방 국가들이 아직까지 그 약속을 지키지 않고 있는데 어떻게 내가 북한에게 그런 말을 할 수 있겠습니까? 오히려 제가 총리께 부탁하고 싶습니다. 경제 지원 약속한 서방 국가들에게 리비아의 한 약속을 꼭 지켜달라고 말씀해 주십시오.
이런 말을 한 적이 있습니다. 문제는 국제적인 관계에 있어서의 신뢰 구축이 이렇게 중요하다는 말씀입니다. 지금은 다행히 미국과 북한 간의 공방이 오가던 리비아 방식은 자취를 감췄습니다. 그리고 트럼프 방식이 새로 등장했습니다. 새롭게 된 CBID와 CBIG의 실현을 조율할 때에도 본질적인 문제는 북한과 미국과 서로 간의 신뢰라고 생각합니다. 조율과 회담을 거듭하면서 앞으로 미국과 북한이 신뢰를 쌓아간다면 양국이 지향하는 완전한 비핵화와 완전한 체제 보장 그리고 평화협정의 길이 열리리라고 희망해 봅니다. Während meiner Amtszeit als Premierministerin im Jahr 2006 habe ich als erste koreanische Staatsbürger überhaupt Libyen besucht und damals auch Gaddafi getroffen. Die Situation war damals so, dass auch Libyen im Jahr 2005 hatte Libyen gegen Zusicherung von wirtschaftlicher Unterstützung sein eigenes Atomwaffenprogramm beendet oder pausieren lassen. Und ich hatte damals Gaddafi gegenüber die Bitte ausgesprochen, er möge doch Nordkorea dazu raten, auch das nordkoreanische Atomprogramm in gleicher Art und Weise aufzugeben. Und habe dann eine für mich ganz unerwartete Antwort bekommen. Er meinte, er kann Nordkorea dazu schlicht nicht raten, denn Voraussetzung dafür, Nordkorea zur Aufgabe des Atomwaffenprogramms und des Atomprogramms zu raten, wäre, dass die internationale Gemeinschaft sich ihrerseits an die Zusicherung wirtschaftlicher Unterstützung hält, wie sie ausgesprochen worden war. Und Gaddafi meinte damals zu mir, dass sein Land, dass Libyen bis dato noch nicht diejenige wirtschaftliche Unterstützung erfahren hatte, die ihm eigentlich zugesichert worden war, im Gegenzug des Verzichts auf das Atomprogramm, und richtete seinerseits die Bitte an mich, ich möge doch der internationalen Gemeinschaft gegenüber die Bitte, ich mit der internationalen Gemeinschaft raten, die internationale Gemeinschaft dazu auffordern, die Versprechungen wirtschaftlicher Unterstützung gegenüber Libyen, irreversiblen Denuklearisierung mit den verschiedensten Kürzeln. Ich denke aber doch, dass bei alledem das Vertrauensverhältnis an vorderster Stelle stehen muss im Vergleich, wenn man solche Ziele wie diese komplette und irreversible umsetzen möchte, ist Vertrauen hier wirklich an allererster Stelle zu sehen. 네, 이제 마지막으로 유럽과 독일은 동방정책과 유럽안보협력기구를 통해서 냉전의 대결을 깼습니다. 유럽 지역의 평화적인 질서를 만들어낸 경험을 가지고 있습니다. 한반도 평화 프로세스가 무르익고 있는 지금 우리도 한반도 평화 정책을 남북의 문제로만 국한시키지 말고 동북아의 평화 문제로 그 지평을 넓혀야 될 시점에 왔다, 이렇게 생각합니다. 아시아에서의 남북, 미중, 러일 간의 힘의 균형이 이루어져서 동북아 평화로까지 확대될 수 있는 틀을 찾아야만 우리의 통일은 의미가 있는 것이다. 한반도의 평화 통일이 한반도에만 국한되는 게 아니고 중국과 일본, 러시아를 평화적 관계로 발전시켜서 평화 통일로 가는, 확대시키는 길을 남북의 평화 통일로 만들어줄 수 있어야 된다. 이렇게 말씀드리고 싶습니다. Einen letzten Punkt möchte ich noch hervorheben mit Blick auf die internationalen Beziehungen und die Korea-Frage. Wenn wir da wiederum auf Deutschland blicken und die deutsche Erfahrung, dann ist es ja so, dass Deutschland die friedliche Wiedervereinigung eben nur im Kontext der Europäischen Union, nur im Kontext der OSZE und im Kontext einer Ostpolitik gelungen ist, die eben auch das östliche Europa mit berücksichtigt hat. Wenn dauerhaft Friedensstrukturen geschaffen werden sollen, wenn ein dauerhafter Friedensprozess gestartet werden soll, dann gilt auch für die nord-südkoreanischen Beziehungen, dass wir den ganzen Raum, den ganzen ostasiatischen Raum mit einbeziehen müssen und dass wir auch die Beziehungen zwischen Nord-Südkorea und China, Nord-Südkorea und Russland und Japan und allen diesen Beteiligten untereinander und natürlich auch den USA auf eine gute, vertrauensvolle Grundlage stellen müssen, wenn wir denn eine friedliche Wiedervereinigung auf der koreanischen Halbinsel erstreben. 네, 저는 지난 주말에 제가 사는 아파트 옆에 르데스하이머 플라츠가 있습니다. 거기에는 주말이 되면 많은 주민들이 먹을 것을 싸들고 와서 함께 포도주와 맥주를 마시면서 주말을 즐깁니다. 그 공간이 좁을 정도로 수많은 사람들이 나오는데 그들이 이야기꽃을 피우는 것을 가만히 쳐다보면 거기에는 공포와 불안이 없습니다. 그냥 평화롭기만 합니다. 평화 그 자체입니다. 그리고 대여섯 살 되는 어린아이들이 깔깔대면서 웃으면서 마구 뛰어놉니다. 마치 천사 같습니다.
저는 그 아이들을 볼 때 제가 6살 때 피난 내려오면서 무섭고 공포에 떨던 그때가 겹쳐져서 상당히 마음이 아팠습니다. 그런데 옆에 벤치에 앉아있던 독일 할머니가 저희들이 한국 사람인 것을 알고 말을 걸고 포도주를 따라주면서 한국 사람이면 요번에 한국이 반드시 통일됐으면 좋겠다. 우리는 이렇게 통일돼서 편안하게 평화롭게 살고 있는데 감사할 뿐이다. 우리가 응원할 테니 요번에 꼭 좀 통일이 되라는 그런 말을 해줬습니다. 이런 세계의 사람들이 지금 남북, 북미 회담이 어떻게 되는가를 주시하고 있는데 다 같이 통일을 기원하는 마음일 거라고 저는 생각합니다. 그래서 세계의 이런 마음들이 하나하나 모아져서 이번에는 반드시 한반도에 평화 통일이 이루어지기를 여러분도 저도 바라는 심정으로 같이 마음을 모으고 있다고 생각합니다. 우리는 비록 한 맺힌 고통의 역사를 살았지만 우리 자녀들에게는 정말 평화로운 통일 대한민국을 물려줄 수 있기를 바라면서 전 세계에 함께 해달라는 것을 호소하면서 강의를 마치겠습니다. 대단히 감사합니다. Ich möchte mit einem persönlichen Erlebnis, das ich in der Nähe meiner Wohnung auf dem Rüdesheimer Platz am letzten Wochenende hatte, hier enden. Es war also ein wunderbarer Tag und dieser Platz ist ein solcher, an dem am Wochenende sehr viele Leute mit was zu trinken, was zu knabbern, mit Wein, mit Bier einfach gemeinsam diesen Platz, diesen Raum genießen. Und ich bin dort wieder hingegangen und habe dort die verschiedenen Bürgerinnen und Bürger betrachtet und vor allem auch die Kinder, die dort gespielt haben, kleine Kinder. Und für mich war das wirklich eine Szene so erfüllt von Frieden. Das war geradezu der personifizierte Frieden, einfach diese verschiedenen Beteiligten auf dem Platz zu sehen. Und ich habe da wirklich keinerlei Angst, keinerlei Sorge gesehen. Und gerade bei der Beobachtung der spielenden Kinder musste ich an mich selbst in eben jenem Alter denken, an mich selbst, als ich 6 Jahre alt war und wie ich wirklich zitternd vor Furcht, zitternd vor Angst mich auf der Flucht befand. Und habe angesichts dieser Erinnerung nochmal tiefen und starken Schmerz empfunden. Es saß dann aber neben mir eine ältere deutsche Dame auf der Bank, die erkannt hat, dass ich Koreanerin bin und die mich ansprach und die mir ein Glas Wein einschüttete und mir zusicherte, dass sie auch auf die koreanische Wiedervereinigung hoffe, dass sie das Beste wünscht für die Entwicklungen in Südkorea. Und in dieser Art und Weise habe ich wirklich das Gefühl, dass die koreanische Wiedervereinigung von allen Bürgern, von allen auf der Welt, von den Weltbürgern wirklich jetzt gewünscht wird. Es ist nicht mehr nur noch ein Problem zwischen Nord- und Südkorea, es ist nicht mehr ein Problem zwischen den USA und Nordkorea. Alle scheinen gemeinsam mit dem gleichen, von diesem Wunsch erfüllten Herzen auf die koreanische Wiedervereinigung zu blicken. Und ich denke insbesondere, wenn wir nicht an uns selbst denken, sondern an die nächste Generation, wenn wir an unsere Kinder denken, dann sollten wir darauf hinarbeiten, dass wir, die so viel Schmerz und Teilung und Trennung erleiden mussten, erfahren mussten, dass wir unser Bestes tun, unseren Kindern ein friedliches und ein vereintes Korea vererben zu können, hinterlassen zu können. Mit diesen Worten möchte ich gerne schließen und Ihnen danken und Sie noch einmal auch darum bitten, mit diesem gleichen Herzen weiter an die koreanische Wiedervereinigung zu denken und für sie zu arbeiten. 오늘 날씨가 이렇게 더운데 긴 강의를 끝까지 잘 들어주셔서 감사합니다. Ich danke Ihnen nicht zuletzt, dass Sie bei einem solchen heißen und schönen Tag hierher gekommen sind, um mich zu hören.